Ich begrüße euch herzlich zu Biken mit Leo Cast 9. In dieser Folge dreht sich alles um den Bunny Hop. Wie lerne ich ihn als Anfänger, und auch für die, die es schon einigermaßen können, gebe ich noch ein paar Tipps, wie man ihn noch besser macht oder richtig sauber ausführt, damit er maximal hochkommt. Und Schritt für Schritt fangen wir direkt an. Das erste, was wir lernen müssen, bevor wir an den richtigen Bunny Hop gehen, ist das Vorderrad zu entlasten und dann im zweiten Schritt das Hinterrad zu entlasten. Ganz wichtig, wenn man das nicht richtig macht, dann klappt auch der Bunny Hop nicht richtig. Also, Vorderrad entlasten, ganz leicht. Man fährt an, geht in eine tiefe Position und macht eine Bewegung nach hoch hinten. Vorderrad anreißen, was man nicht machen sollte. Ne? Mit den Ellenbogen versuchen, das Bike oder den Lenker an die Brust zu ziehen. Das ist verkehrt. Anfahren, gemütliche Geschwindigkeit, tief gehen, hoch hinten. Dabei darauf achten, dass die Arme gestreckt sind und die Beine können auch ruhig ein bisschen strecken. Dabei müsst ihr herausfinden, was euer Sweet Point, sage ich mal, ist, dass ihr nicht zu weit nach hinten geht. Wenn ihr zu weit nach hinten geht, dann fällt man schlimmstenfalls nach hinten über. Deswegen die Finger auf der Hinterradbremse lassen, also einen Finger auf der Hinterradbremse lassen. Sobald man merkt, man kippt nach hinten, Bremse ziehen und man kann sich dann noch ein bisschen retten. Üben, bis es sauber ist. Die Arme müssen gestreckt sein und das tief hoch hinten, das Vorderrad, muss eine Weile in der Luft sein. Muss auch nicht zu hoch sein, kann ruhig so hoch sein, kommt immer aufs Bike drauf an, wie die Bike-Geometrie mit dem Körper zusammenspielt. In meinem Downhill-Bike, wenn ich da tief hoch hinten mache, dann ist sogar das Vorderrad noch tiefer. Und das Hinterrad entlasten machen wir folgendermaßen. Man muss sich vorstellen, wenn wir das Vorderrad entlastet haben, ja, dann sind wir in einer Position hinter dem Sattel. Und aus dieser Position hinter dem Sattel können wir genau dieselbe Bewegung, also dieselbe dynamische Kraft aufbauen wie aus tief hoch hinten. Ja. Sind wir hinten, machen wir einfach hinten, vorne. Also um das Hinterrad zu entlasten, begeben wir uns in die Position, in die wir nach dem Vorderrad entlasten sind, das heißt hinten, und schellen so nach vorne. Ja, also aus hoch hinten schellen wir mit gestreckten Armen in einer Kreisbewegung nach vorne, winkeln dabei die Fersen an und das Hinterrad kommt schon von alleine hoch. Ein bisschen üben, es funktioniert ganz einfach. Wichtig ist aber auch wieder, die Arme lasst ihr gestreckt. Schaut es nochmal genau, wie ich es mache. So, das war der zweite Schritt, Hinterrad entlasten. Ganz einfach. Jetzt müsst ihr diese beiden Dinge kombinieren. Vorderrad entlasten, Hinterrad entlasten. Nacheinander und sich Zeit lassen. Das Wichtigste ist wirklich, sich Zeit lassen. Wenn man das hektisch macht, ich mache es euch einfach mal einmal hektisch vor. Wenn man es hektisch macht, kommt dabei kein Bunny Hop raus. So. Naja, war trotzdem Bunny Hop, weil ich ihn schon ein bisschen drin habe, aber das war hektisch, der war zu kurz, sah nicht so gut aus, war nicht gleichmäßig, also Zeit lassen. Ja? Na, das ist erstmal die Wippe, das ist auch okay so. Man erstmal hochkommt und dann mit dem Vorderrad zuerst landet und dann mit dem Hinterrad. Für den Anfang ist es okay so. Man muss immer mehr das Timing herausfinden, das Bike in der Luft waagerecht zu halten. Okay, jetzt hat man schon gesehen, das Bike war, nachdem es in der Luft war, waren die Räder schon beide auf gleicher Höhe und ich bin auch ziemlich mit beiden Rädern gleichzeitig gelandet. Das klappt nicht sofort, man muss es üben. Die Wippe, die Bewegung ist das Wichtigste, dass man sich dabei Zeit lässt. Wenn man das lang genug geübt hat, mindestens 1-2 Tage. Wenn ihr 1-2 Tage jeweils 3 Stunden lang nur Bunny Hop übt, habt ihr den garantiert drauf. Wenn nicht, dann kommt ihr zu meinem Vaterchenkurs und dann spätestens dann. Also,
Die Wippe so lange üben, bis das Bike in der Luft gerade ist. Wenn man maximale Höhe erreichen will, muss man, nachdem man die Wippe richtig gut kann und nachdem das Rad schon ein bisschen waagerecht in der Luft ist, versuchen, ab einem bestimmten Punkt, ihr müsst ihr selber rausfinden, wenn ich es euch jetzt erkläre oder sage hier und da, ihr müsst es fühlen, das bringt nichts. Ihr müsst es fühlen, den Punkt, wo beide Räder in der Luft sind, dann könnt ihr das Bike nach vorne strecken. Nach vorne oder mit leicht angewinkelten Armen das Bike in der Luft noch ein Stückchen höher ziehen. Also es wandert dann unter den Körper. Ich zeige es euch in einer Videosequenz, wo ich den Bunny Hop ganz hoch mache. Ja, da sieht man ganz genau sehr, sehr viel dynamische Kraft für den Bunny Hop, und in der Luft ziehe ich die Knie, also die Pedale, das Bike, ziehe ich ganz nah an mich ran, so dass der Sattel fast mein Unterleib berührt, und das Vorderrad ziehe ich auch nach oben und strecke es ein bisschen nach vorne. Das nach vorne strecken ist auch sehr wichtig, sonst kommt ihr gar nicht so hoch. Also nochmal in Zeitlupe, ganz genau darauf achten. Ich gehe tief, hoch hinten, dann gehe ich mit dem Oberkörper in einem bestimmten Moment hoch, das ist die Wippe, und dann verbleibe ich oben, ziehe das Vorderrad und strecke es nach vorne, und gleichzeitig winkle ich die Knie an und ziehe das Bike, also das Heck, an mich maximal hoch an. So, das ist einmal die Technik, wie ihr da hinkommt. Erst Vorderrad entlasten lernen, dann Hinterrad entlasten lernen. Das ist ganz wichtig. Versucht nicht direkt hier diesen Schweinehopp oder sowas, macht keinen Sinn. Vorderrad entlasten sauber, dann Hinterrad entlasten sauber. Für die von euch, die den Bunny Hop schon können, es aber nicht so hoch schaffen oder gerne noch höher haben wollen, als sie können, lasst euch Zeit. Das Wichtigste ist, sich Zeit lassen. Ich lasse mal hier meinen großen Bunny Hop in normaler Geschwindigkeit laufen, dann seht ihr, dass ich gar nicht so schnell fahre und dass ich mir wirklich sehr viel Zeit lasse. Es ist egal, ob ich das mit einem Stump Jump, also hier mit einem gefederten Bike mache, ob ich es mit einem schweren Downhill Bike mache oder mit einem Hardtail. Es ist dasselbe. Da sogar noch ein Tipp, wenn ihr hier so ein Lockout habt, um die Dämpfung am Hinterbau festzustellen. Fürs Üben macht mal den Dämpfer zu, also theoretisch ist es mit einem Hardtail oder mit einem hart gefederten Hinterbau einfacher, den Bunny Hop am Anfang zu lernen. Ja, weil sonst bei der Tief-Hoch-Hinten-Bewegung schluckt sonst zu viel die Hinterbaufederung den Weg, sage ich mal, weg. Es klappt trotzdem mit der Zeit, aber man muss sich daran gewöhnen, einfacher ist mit Hardtail. Auch noch ein Tipp, Reifen ein bisschen auf 2,5 Bar aufpumpen, aber nur zum Üben für die Bunny Hop ist auch einfacher, wenn einfach hier ein bisschen härter ist. Der Vorderrad kann auch ruhig ein bisschen härter sein, dann klappt der Bunny Hop am Anfang ein bisschen leichter. Wichtigste ist aber üben und achtet drauf, tief, hoch hinten, gestreckte Arme, Übergang zur Wippe ebenfalls, die Arme bleiben gestreckt. Wenn ihr die Wippe übt und es vorher ohne Hindernis gemacht habt, so eine Decke ist zwar gut, aber ihr merkt nicht immer, wenn ihr drüber gefahren seid und ihr müsst euch immer einen Stock rausholen oder so. Ich zeige euch jetzt noch was anderes. Und zwar sucht ihr euch einen Bordstein, der kann ruhig erstmal flach sein, aber so ein hartes Hindernis ist sehr gut, das stört nicht, also ich meine, es rutscht nicht weg, es fällt nicht weg, man muss es nicht neu legen und man hat es überall, man muss nicht irgendwo einen Stock raussuchen, ne? So einen Bordstein findet man überall und darauf gucken, dass man nicht gerade auf der Hauptstraße da rumfährt, sondern irgendwo auf dem Parkplatz. Also, hier genau dasselbe, die Wippe üben, ne? Wenn ihr mit dem Hinterrad die Kante noch berührt oder mit dem Vorderrad, werdet ihr das direkt merken. Ja. Wir üben das jetzt mal zusammen.
schafft ihr es, Bordstein auch das Hinterrad drauf zu entlasten, ohne es zu berühren. Ne? Wenn ihr es berührt, merkt ihr direkt einen Schlag. Ist halt besser, als irgendwie eine Decke oder irgendeinen weichen Gegenstand zu nehmen. Oder einen Karton, der geht dann direkt kaputt und muss dann immer wieder neu aufstellen. Bordsteinkante. So, wenn man die Höhe gemeistert hat, muss man nur zur Hälfte, wenigstens nur das Hinterrad auch drüber, dass man es nicht berührt hat. Jetzt nicht schon die hohe Wippe, wie ich jetzt gemacht habe, sondern es reicht einfach, die Kante nicht berührt hat. Dann geht es weiter. Ja, dann suchen wir uns die nächsthöhere Stufe. Hier, die ist jetzt dreimal so hoch wie die Bordsteinkante eben. Vielleicht ein bisschen zu hoch jetzt für einen Anfänger. Erstmal langsam steigern, heißt doppelt so hoch vielleicht und dann dreimal so hoch. Ist genau dieselbe Technik. Ja? Also Stufe hochfahren, Vorderrad entlasten, Hinterrad entlasten. Ist alles die Bunny Hop Technik, je nachdem wie man es timet. Also hier üben wir jetzt nochmal. Ihr seht, es ist nichts anderes als den Bordstein hoch, deswegen langsam rantasten. So, schaut mal jetzt diese Mauer, die ist nochmal doppelt so hoch wie die Stufe eben. Da hoch fällt mir, weil ich die Technik beherrsche, sage ich mal, genauso einfach wie die kurze Stufe hoch und genauso auch wie die Bordsteinkante. Das ist nämlich einfach dieselbe Technik mit ein bisschen mehr Timing und mit ein bisschen mehr Impuls, also nicht Kraft, sondern dynamischer Impuls aus der Bewegung hinten nach hoch vorne. Ich mache es jetzt ein paar Mal und ihr werdet sehen, es ist wirklich genau dasselbe. So eine hohe Mauer, einfach nur Vorderrad entlasten, Hinterrad entlasten, mehr ist es nicht. Wenn man es jetzt drauf anlegt und einen Bunny Hop drauf machen will, braucht man natürlich ein bisschen mehr Impuls. Ist dann, sag ich mal, ein bisschen schwieriger. Man will ja den Bunny Hop so drauf schaffen, dass man mit beiden Rädern gleichzeitig landet. Das heißt, ich muss da schon ein bisschen überspringen, die Kante, sodass das Vorderrad und das Hinterrad relativ gleichzeitig landen. Ja, das war's auch schon mit Bike mit LeoCast 9, Bunny Hop Special. Alles was mit Bunny Hop zu tun hat, heißt die Technik ist einfach dasselbe. Vorderrad entlasten, Hinterrad entlasten, übt das und dann werdet ihr das genauso drauf haben wie ich, garantiert. Vergesst nicht meine Homepage zu besuchen, www.leocast.de. Da findet ihr alle Informationen über mich, über meine Bikes und meine Kurse für 2016 sind auch schon online. Vielleicht kann der ein oder andere dabei sein, dann kriegt ihr das nochmal hautnah erklärt. Videos sind immer gut. Aber wenn ein Fahrtechniktrainer dabei steht und euch sagt, was ihr falsch macht, beziehungsweise wie ihr es richtig macht, fällt es immer leichter. Also bis zum nächsten Mal, macht's gut, ciao.